So, wahrscheinlich werden wir gar nicht so viel einstellen müssen. Aber den Muntari mag ich aufstellen. Und zwar zentral, den dann mal ein bisschen so. Boateng bleibt defensiv. Stürmer haben wir nicht so gute Ersatz, also das haben wir relativ schlechte. Naja gut, hilft nicht. Also jetzt geht's gegen Guinea. Und wir spielen diesmal in Weiß, die spielen in, ja, in ihre Traditionsfarben. Wobei das auch schick ist. Aber sie spielen so. Und das dürfte jetzt schon das Viertelfinale sein. Im Halbfinale kann man dann auf Kamerun oder auf Mali treffen. Wenn wir da weiterkommen. Okay, Anstoß zum zweiten Turnierspiel. Guinea gegen Ghana. Ich hoffe, wir sind wieder gut drauf. Und können da als Sieger vom Platz gehen. Boy. Ja, das war nix, eh. Und da wird schon fleißig gut drin. Kevin Prince Boateng. Verliert, ne? Ja, und Asamoah da etwas ungestüm gleich zu Beginn. Und holt sich da natürlich gleich mal einen Eintrag beim Schiedsrichter ab. Und es war ein hartes Foul. Freistoß Balde. Bar. Und er hat nicht mehr noch. Ja, und das ist die Führung für Guinea. Ja, Ismail. Da haben wir ziemlich schlecht verteidigt. Wobei, naja, gut. Da haben wir ihn eigentlich schon einen Ball abgenommen. Aber er hat ihn wieder erwischt. Und somit steht es jetzt 1-0 für Guinea. Das wollte ich eigentlich verhindern. Aber es war dann nicht das erste Mal, wenn halt das mal wir hinten liegen. Das haben wir ja in der Liga auch schon öfters hinten gewinnen. Und haben dann immer wieder mal das Spiel dran können. So, jetzt muss ich natürlich nur einen finden. Boateng. Wieder Bar. Bangaru. Ja, da komme ich nicht durch. Ja, da ist doch Asamoah. Wenn er... Na, war nicht im Abseits. Ja, Gian Asamoah macht den Ausgleich. Davor hat schon Boateng einen Schuss abgegeben, der allerdings abgewehrt worden ist. So, das schauen wir uns nochmal da an. Da war der Schuss von Asamoah, also von Boateng. Da war der Schuss von Asamoah jetzt. Und der hat gesessen. So, somit steht es wieder unentschieden. Und es kann munter weitergehen.
Muntari. Gian Asamoah schon wieder. Es gibt Abstoß. Yatara. Wo spielt eigentlich Dembaba? Das ist doch auch Afrikaner. Also unser Stürmer von Newcastle United. Vielleicht treffen wir noch im Turnier. Kann ja sein. Boateng gegen 2. Ja, gibt nicht, oder? Pass. So, das ist mir nicht, Alter. Den haben wir abgeräumt, kein Foulspiel. Muntari bleibt beim zweiten Hänger. Kevin Prinz. Ja, da ist doch. Und das ist sein drittes Turniertor. 2-1 jetzt für Ghana. So, nochmal in der Wiederholung. Da haben wir hintenrum dumm gespielt. Ja, und dann ist er nicht wirklich dick worden. Und hat natürlich freie Bahn gehabt. Also die Chancen stehen gar nicht so schlecht, da wir weiterkommen. Zayate. Bangaru. Ja, unglücklich. Ball klärt zu Ecken. Ja, und die Ecke führt zum 2-2. So schnell geht's. Die schnelle Antwort. Ja, es war Balde, glaube ich, ein Verteidiger. Also noch sind wir nicht durch. Da müssen wir schon das eine oder andere Tor mehr schießen. Aber es geht, wie gesagt, munter dahin. Boateng. Bangaru. Yatara. So, dann haben wir schon wieder. Kein Foulspiel, hätte er ruhig pfeifen können. War da gut in die Freistoßposition gewesen. Gian Asamoah. Da können wir nicht vorbei. Weg ist er. Aber der ist ja auch noch Glück gekommen. So, 1 Minute Nachspielzeit. 2-2 bisher. Also Guinea lässt dir nichts gefallen. So, das ist die Halbzeit. Also immer noch offenes Spiel. Die haben 2 Chancen gehabt und alle 2 nicht gehabt. Also sie sind sehr effektiv vorne. Ja, so viel zum Wechseln haben wir nicht. Und ich glaube, ich mag gar nicht auswechseln. Oder unter Gaby, ja. Also Moore oder Gaby. Aber einen linken Verteidiger haben wir nicht mehr. Wir lassen den aber noch drin. Müssen aber
behutsam spielen. Nicht, dass er sich die Rote abholt. Wir müssen schauen, dass wir so oft wie möglich Kevin Prinz zum Schießen bringen. Da ist er wieder. Ja. Denn der hat den besten Schuss drauf. Und er trifft bei jedem Schuss immer irgendwie 3-2 jetzt. Wieder sein zweites Tor. Also den müssen wir so oft wie möglich anspielen vorne. Denn das ist unser wichtigster Mann. Ich glaube, wenn wir den nicht hätten, dann war er schon draußen. Und zwar in den ersten Runden schon. Yatara hat noch. Der geht durch. So, jetzt hat wieder Boateng. Das war abseits, oder? War es abseits? Na. Diallo. Immer noch Diallo. So, Forza passt auf. War aber abseits. Aber immer wichtig, wenn unsere Verteidiger hinten aufpassen. So, auf der anderen Seite wird gewechselt. Zayate aussehen und es kommt Sadio. Ich würde mal sagen, irgendein offensiver Mann. Weil wenn es hinten liegt, werden sie wahrscheinlich keine Verteidiger einwechseln. Balde. Bar. Ah, das war nicht so gut. Kevin Prinz kriegt die GB. Also Vorsicht im Strafraum, die sind kopfballstark. Haben es schon bewiesen. So, wenn schwimmen wir Asamoah. Boateng. An den Pfosten. Der hätte schon wieder passt. Das hätte natürlich schon die kleine Vorentscheidung sein können. Aber ich glaube, jetzt gibt es gleich einen Ausgleich. Ja. Und es war, wie heißt der? Yatara mit seinem ersten Tor. Und es steht 3-3. Ja, somit fangen wir wieder von 0 an. Also die lassen uns nicht einfach so da durch. Da muss mehr her. Wir müssen da uns nochmal richtig einhängen. Forza. Panzil. Und Boateng, den man dann abwehrt. Nachschuss geht daneben. Ecke. Ja, wenn der Torwart nicht mehr dazwischen gewinnen wird, dann wird der drin bin. So, Ecke Panzil. Passt nicht. Und er verliert ihn, das ist nicht so gut. Den kontern können die. Und wir haben nicht mehr so viel Zeit. Wir sollten uns endlich mal nach vorn bewegen. Da ist Yatara schon wieder. Und es gibt jetzt die Rote, oder? Ja, jetzt ist ganz bitter.
Unser bester Mann geht vom Platz. Das heißt, er ist im nächsten Spiel gesperrt. Falls wir weiterkommen sollten. Oh, jetzt wird es ganz hart. Unser bester Mann weg. Ecke. Jetzt muss natürlich irgendein anderer Tor schießen. Nicht nur in dem Spiel, sondern im nächsten dann, wenn wir gewinnen sollten. So, Asamoah. Ja, der andere erwischt nicht. Ich glaube, es geht in die Verlängerung, wenn es so weitergeht. Fehlpass. Jetzt fällt uns natürlich da in der Mitte einer. Haben wir einen anderen offensiven Mann noch? Nicht wirklich. Dann müssen wir den einfach weiter für stellen. Sadio. Ja, ist nicht angekommen. Verliert ihn. Oh, eine richtige Attacke bräuchte man noch. Oh, einen erfolgreichen Pass durch die Abwehr. Ja. Gut, mit 10 Mann wird natürlich ganz hart. Die anderen kämpfen wie nochmal was. Vorne haben wir einen Mann. Es gibt 3 Minuten Nachspielzeit. Asamoah. Erwischt er den? Natürlich nicht. Eigentlich kennt der Schiedsrichter ein Fallpfeifer. Weil der hat ihn da schon ein bisschen mehr festgehalten. Was jetzt? Jetzt pfeift er ab. Ja, es gibt die erste Verlängerung. Das wollte ich eigentlich vermeiden. Aber da können wir jetzt nicht durch. Und wir müssen irgendwas machen. Tja, die Stürmer. Die sind ja auch so wunderbar. Eigentlich mag ich gar nicht wechseln, weil irgendwie... Ja, es gibt keine Veränderung irgendwie, weil die anderen nicht besser sind. Wir spielen schon mit den besten Männern. Auf der Ersatzbank haben wir dann lauter schlechte. Diallo. So, wir müssen jetzt noch mal im Ballbesitz kommen. Riesenchance für Guinea. Die haben da schon wieder, die kämpfen natürlich jetzt am Aussee. Denn die haben die Chance jetzt gewittert, dass wir verwundbar sind. Und abgeschlagen sind wir sowieso. Weil wir nur noch 10. sind. Ja, die Steger natürlich jetzt mit 5 Mann hinten drin hat.
Ja, Tara, der hat den Ausgleich geschossen. Und der geht an den Pfosten. Muntari, wo ist denn der Stürmer? Ja, das gibt Ecke. Jetzt werden wir natürlich per Standardsituation was machen. Das war natürlich der Hammer. Aber ich bezweifle die. So, der Schiedsrichter beendet die erste Verlängerung. Weiterhin 3-3. Gut, wir haben natürlich keinen mehr zum Tor schießen. Der beste Mann ist weg. Also Moor vorne kann nicht allzu viel. Diesmal spielen wir halt nicht mit irgendeinem Baba im Sturm. So, das war faul, gibt die gelbe. Gegen Bar. Ja, in die Hände von Yatara. Panzil. Unsere Flügelspieler sind auch nicht die besten. Also jetzt helfen sie die Pässe, also die Fehlpässe auf beiden Seiten. Ja, da kommt nicht durch. Das war natürlich jetzt die Chance gewinnen. Und jetzt machen wir hinten noch die Fehler. Sollte man vielleicht vermeiden, weil sonst glaube ich gibt es kein Elfmeterschüsse mehr. Ja. Der war noch nicht aus. Jetzt letzte Chance. Gleich ist die Zeit vorbei. Also Moa unten rennt noch mit. Ja, nicht ganz. Der wenn durchkommen wird. So, letzte Ecke. Ah, wieder nix. Nochmal Einwurf. Torwart Fausten Wickert. Ja, das dürfte es gewesen sein. Na, spät nur noch. Wollte nicht mal abpfeifen. So, jetzt pfeift ab. So, und somit geht's in unser erstes Elfmeterschießen. Wir haben eigentlich den Sieg schön dahin gehabt. Nur haben wir ihn zweimal aus der Hand gegeben. Jetzt müssen wir irgendwie im Elfmeterschießen holen. Und die anderen sind ziemlich gut in Form. Kein Wunder, dass sie so gut waren. Bei uns ist die Hälfte im Arsch unterwegs. So, pass auf. Ja. Ich glaube, ich mag da gar nicht groß verändern. Wir schießen einfach mal. Guinea fängt da. Und wir verteidigen. Ismail. Ja, das war die falsche Ecken. Gian Asamoah. Ein Tor hat er geschossen. Den macht er. Bangaru. Ja, wieder die falsche Ecken. Tegmann, jetzt schießt er vielleicht nach links. So, die Nummer 10.
Ich hoffe, ich triff. Na, geht immer mitten. Ich mag nicht zweit nach links ziehen, weil sonst geht er vielleicht daneben. Weil die Steuerung teils etwas empfindlich ist. Und ja, Tara, glaube ich, war das. Der hat uns den Ausgleich geschossen. Der verschießt jetzt. Jetzt müssen wir natürlich treffen. Wieder mitten. Aber wir führen zumindest. Jetzt schießt er nach links. Aber wir sind, wenn wir treffen, immer noch an vorne. Montari. Ja, ein bisschen links drin hat. Und jetzt, wenn wir halten, sind wir weiter. Ansonsten müssen wir antreffen. Sadio. Er schießt nach links. Ja. Also Leute, per Elfmeterschießen kommen wir ins Halbfinale. Und da haben wir nochmal richtig Glück gehabt. Dafür spielen wir im Halbfinale dann gegen Mali oder Kamerun, das sehen wir jetzt gleich. Und das auch noch ohne unseren besten Mann, der ja rot gesperrt ist. Außer es gibt keine Kartenregel oder so, ich weiß nicht, aber normal müsste er da gesperrt sein. Und wir spielen natürlich gegen Kamerun. Das wird eine harte Nuss. Auf der anderen Seite ist Elfenbeinküste und Südafrika noch dabei. Ja, die haben natürlich Eto'o. Das freut mich eher weniger.